Die Themen im heutigen Zocker-Lounge Wochenrückblick sind City Builder Aztecs mit Release Date, Publisher Krafton verschiebt Subnautica 2 und schlittert in Skandal, Feen-Update für Fabledorm, Siedler-like Falklands mit Roadmap und kommenden Update, neuer Oblivion-Patch balanced den Schwierigkeitsgrad neu und Koop-Kampagne für C&C Tiberian Dawn. Dieser Wochenrückblick wird euch auch diese Woche von meinem Partner Instant Gaming präsentiert. Bei Instant Gaming erhaltet ihr in der Regel alle Videospiele zum Teil deutlich günstiger als auf den Hauptplattformen und könnt sich jede Menge Geld bei eurem liebsten Hobby sparen. Heute möchte ich euch zum einen Fabledorm und zum anderen Falklands ans Herz legen, welche ihr aktuell massiv günstiger abstauben könnt. Mehr dazu aber gleich noch. Nach längerem Hin und Her hat der Azteken-City-Builder Aztecs: The Last Sun endlich seinen Release-Date erhalten und erscheint somit am 28. August 2025 auf Steam. Aztecs setzt auf die bewährte Anno-Formel und lässt euch den Stadtstaat Tenochtitlan, welcher die Hauptstadt des Aztekenreiches war, regieren. Das Spiel ist zwischen dem 13. und 16. Jahrhundert nach Christus angesiedelt und lässt euch die mesoamerikanische Hochkultur durch 3 Jahrhunderte führen. Somit seid ihr hier als großer Anführer für den Aufbau und die Entwicklung der Hauptstadt verantwortlich, während ihr euch auch um den religiösen und militärischen Wachstum kümmern müsst. Da das Setting noch weitestgehend unverbraucht ist, sollte uns hier ein erfrischend neuer Citybuilder ins Haus stehen, der mal für ein bisschen Abwechslung sorgt. You will sleep through 14 years of flight to your new home on Caesura. Riesiger Skandal um Subnautica 2, welcher nun auch ganz offiziell vor Gericht landet. Bereits letzte Woche habe ich euch in diesem Format berichtet, dass Publisher Krafton die 3 Geschäftsführer und Chefentwickler hinter Subnautica vor die Tür gesetzt hatte und keiner so richtig wusste, warum eigentlich. Wie jetzt ans Licht kam, hat Krafton in diesem Zug kurzerhand das ganze Studio Unknown Worlds Entertainment aufgekauft, einen neuen CEO installiert und das Spiel zudem auf 2026 verschoben. Der Grund dafür ist völlig bizarr. Denn Krafton wäre laut Publisher-Vertrag verpflichtet gewesen, bei einem Release in 2025 Unknown Worlds Entertainment eine Prämie in Höhe von 250 Millionen $ zu zahlen, was dann dem Vernehmen nach unter allen 100 Angestellten aufgeteilt worden wäre. Also plus minus 2,5 Millionen $ für jeden Mitarbeiter. Das war natürlich mehr als genug Motivation für das Team, das Spiel locker rechtzeitig fertig zu bekommen, weswegen diese nun behaupten, Subnautica 2 problemlos sofort in den Early Access schicken zu können. Da es sich bei dieser Unsumme nicht um Taschengeld handelt, haben die ehemaligen Geschäftsführer laut Jason Schreier nun Klage gegen Krafton eingereicht. Dass das alles bedeutet, aber sicher nichts Positives für das Spiel selbst, sollte spätestens hier klar sein. Subnautica 2 ist aktuell das zweitmeist erwartete Spiel laut Steam Wishlist weltweit. In Fabledorm baut ihr ebenfalls Anno-like ein idyllisches Dörfchen auf und versucht dabei, das Herz der ansässigen Prinzessin oder des Prinzen zu gewinnen. Das Spiel wurde bereits im April mit dem sogenannten Feen-Update auf Version 1.0.7 gehievt und ergänzt das Spiel um die namensgebenden Feen, diverse Quality-of-Life-Updates, neue Gebäude und eine skalierbare Benutzeroberfläche. Bei Instant Gaming könnt ihr Fabledorm für gerade mal 5,70 € mitnehmen und spart somit gegenüber der Steam-Version mal wieder satte 15 €. Mit einem Kauf über meinen Partnerlink unterstützt ihr dabei diesen kleinen Nischenkanal hier zusätzlich massiv. Oh, go on, have fun. That's the point, isn't it?
Auch das von Die Siedler inspirierte Falklands erhaltet ihr bei Instant Gaming gute 4 Euro günstiger als über Steam direkt, also für ca. 10,70 Euro. Falklands hat einen guten Early Access Start hingelegt und kann sich über viele positive Rezessionen freuen. Via Roadmap hat Entwickler Promantic Games nun den Plan für die weitere Zukunft präsentiert. So erhält das Spiel in Kürze mit dem ersten Content-Update, Education and Research, neue Bildungs- und Forschungsgebäude sowie ein Erfahrungs- und Bildungssystem für Dorfbewohner. Später im Jahr sollen dann Wach- und Sicherheitsgebäude sowie weitere Multiplayer-Optionen folgen, was in diesem Zusammenhang klar für einen PvP-Modus spricht und den Titel dann nochmal so richtig interessant macht. Sobald es hierzu mehr Details gibt, werde ich euch den Titel in einem extra Video genauer vorstellen. This is the 27th of last seed, the year of Akatosh 433. These are the closing days of the third era and the final hours of my life. Die Neuauflage von Oblivion hat sich für Bethesda mehr als ausgezahlt. So konnte der Titel neben guten Bewertungen auch millionenfach Gamer zum Kauf bewegen, weswegen man sich jetzt eigentlich schon zurücklehnen und endlich mal die Elder Scrolls 6 voranbringen könnte. Allerdings war auch nicht alles Gold, was glänzt. So war vor allem der Schwierigkeitsgrad bisher ein Ärgernis, der auf Adept entweder viel zu einfach war oder auf Experte schnell durch mitlevelnde Gegner für viel Frust sorgte. Darauf hat Bethesda hier jetzt mit Patch 1.2 reagiert und einen neuen Schwierigkeitsgrad mit dem Namen Reisender ergänzt, welcher sich irgendwo in der Mitte davon einsortiert und laut den Entwicklern eine bessere Balance für erfahrene, aber nicht hardcore-orientierte Spieler bietet. Der Patch steht seit Donnerstag, also dem 10. Juli, als Beta auf Steam zur Verfügung. Konsolenspieler müssen noch etwas länger warten. Auch Oblivion bekommt über meinen Partner Instant Gaming ein paar Euro günstiger als über Steam direkt. So, you're the new addition to the Brotherhood. Zum Abschluss jetzt aber noch mein absolutes Highlight der Woche. So hat das Team hinter der kostenlosen Dawn of the Tiberium Age Mod eine neue Koop-Kampagne veröffentlicht, in der ihr die Story der beiden Kampagnen von Tiberian Dawn, also dem ersten C&C, zu zweit im Koop spielen könnt. Die Maps wurden dafür alle überarbeitet und lassen euch teilweise sogar von 2 unterschiedlichen Seiten agieren, was absolut gelungen scheint. Wer also mal wieder Bock auf eine Runde Tiberium-Konflikt hat, probiert es vielleicht jetzt mal mit einem Kumpel oder Kumpeline zusammen. Aber auch darüber hinaus ist die Mod absolut zu empfehlen und bietet euch mittlerweile Content für Monate, wenn nicht sogar Jahre. Command & Conquer Herz, was willst du mehr? Ja, ich weiß, eine Remastered Collection 2, aber die wird's nie geben. In diesem Sinne, schaut euch mal Fabledorm und Falklands an, lasst gerne für ein bisschen Support ein Abo da und kommt gut in die neue Woche. Bis zum nächsten Mal.